Kiste, also an Explosionsmaterialien sollte ich weiß ja nicht, nächste Busch. Ja, haben wir alles hier. Alles da, was man braucht. Ich gehe mir noch mal ein bisschen die Häuser angucken. Hier, wir können... Oh, hier Reis, Christine. Im Prinzip könnten wir ja... Hier ist noch eine Spraydose, das ist unglaublich. Hier ist sogar noch ein Kanister mit Gasolin drin. Dann könnte man richtig viel Wasser mitnehmen, hätte ich jetzt einen großen Rucksack. Richtig zu viel Scheiße, das ist unglaublich. Das Lagerfeuer mitten vorm Rathaus errichten oder so. Dann rein die Spraydosen reinschmeißen und dann irgendwie, ja, wenn wir es schnell genug schaffen, vielleicht sogar irgendwo hochlaufen, dass wir mehr Übersicht haben, aber sonst. Tactical Bacon, das, Matchbox, Hol ich gleich. nochmal Matchbox, ja. Stunbaiten kriegst du jetzt auch mit hochgeschmissen. Nochmal eine Pipsi, nochmal, Kannstellen, das ist auch nett. Alles aufeinander gesteckt, in folgender Reihenfolge. Seil, Handschellen, Schlagring. Okay. So das Kombi-Paket, weißt du? Hm. Wo bist du jetzt? Vom Rathaus. Okay, ich bin hier noch bei diesem Eckhaus gerade drin, ich bin mir nicht sicher. Oh, da ist schon wieder eine Sprühdose. Ich gehe da mal gerade hoch, ob wir da schon waren. Ah. Inventar ist voll. Ja, bei mir auch. Ich kann auch nichts mehr aufnehmen, aber ich kann schon mal gucken, wo was ist. Mosin-Kompensator. Zwar damaged, aber egal. Ah, das verbrennt dann nur. Scheiße. Das Gasding? Nee. Haben wir überhaupt Matchbox? Nein! Doch, habe ich. Gut. Wir brauchen Munition, ne? Habe ich auch, jede Menge. Ja, ich habe die Winchester-Munition nicht mitgenommen, dass ich das machen kann. Oder gehen die Bugshots? Kann ich auch nehmen. Haben wir letztes Mal auch genommen. Ja gut, dann geht's ja. Da läufst du nämlich an. Ja. Wie praktisch. Ach man, die muss doch Musi-Munition zu finden sein. Musi-Muni. Also kann das sagen, dass hier kein Loot liegt, ey. Ja. So, ich brauche eigentlich nur noch die Spraydosen. Okay, ich bin jetzt hier gerade noch oben in der zweiten Etage und guck mir das gerade hier an. Ich komme dann sofort. Ich habe noch Bugshots gefunden. Okay, steck ruhig ein. Ja, warte mal, ich habe keinen Platz mehr. Ne, doch, einen Slot habe ich noch, dann kann ich sie mitnehmen. Jo, ich komme zurück. Das denn habe ich noch nie gesehen. Wo muss ich denn hier lang? Ah. Naja, dann weiß wenigstens, wie jeder, der hier rumläuft, dass hier doch wer ist. Jo, Wo genau? Direkt vom Rathaus? direkt vorm Rathaus, ja. Ja. Wäre natürlich ein schöner Effekt, ne? Noch ein paar Lichtquellen hinsetzen. Wir hätten die ganzen Bücher noch damit reinlegen sollen. Ja. Ah, ich glaube, wenn du die beiden Spraydosen reinmachst, dann ist voll. Willst du die SKS-Munition wirklich nehmen? Ja, auf Nummer. Ich habe noch 20 Schuss. Auf Nummer sicher gehen, falls 6 Bugshots nicht reichen. Okay, ich mache an. Stopp! Bevor du anmachst, wo laufen wir hin? Da in dem Park, würde ich sagen. Also geradeaus einfach weg. Ja. Okay. Ah! Run away! Oh, ich bin über den Parkbank gerannt. Und
Nein, jetzt sehe ich nicht, so ein Busch davor ist. Sicher, dass wir weit genug weg sind? Ja, ja, ja. Ich habe die Explosion wieder nicht gehört. Ich aber. Okay, dann bin ich immer noch zu weit weg. Ob das jetzt ein oder zwei? Ich weiß nur zwei. Die Explosion habe ich wieder nicht gehört. Komisch, ich muss an, an der Grafikkarte liegen. So, das waren jetzt zwei Explosionen. Eigentlich müsste das jetzt gewesen sein. Das ist eigentlich. Vielleicht ist nur das der Gaskanister noch. Ah.